Hallo Leute, herzlich willkommen zu meinem ersten Video. Ich habe mir gedacht, dass ich meine Morgenroutine abdrehe, anstatt wie viele andere das machen, mich vor die Kamera zu setzen und meine Hobbys und den ganzen Riss abzurattern. Deswegen geht es jetzt los mit der Morgenroutine. Viel Spaß! Wenn ich dann endlich mal wach geworden bin, trinke ich erstmal was, weil das den Kreislauf in Schwung bringt und man sich einfach danach irgendwie wacher und frischer fühlt. Danach geht es erstmal ins Bad. Zuerst nehme ich meine Zahnspangen raus und befreie sie sozusagen von den nächtlichen Bakterien, sage ich jetzt mal. Und dann wird Zähne geputzt. Baby, I believe this is real Let's take a chance and don't ever look back Let's drive to Cali And get drunk on the beach Buy a motel and build a fort out of sheets I finally found you My missing puzzle piece I'm complete Let's go all the way tonight No regrets Just love We can dance Until we die You and I We'll be young forever You make me Feel like I'm living A teenage dream The way you turn me on Danach nehme ich meine Gesichtspeeling-Maske Das ist von L'Oreal Ich glaube, da gibt es nur zwei verschiedene Eins ist in orange Und das andere ist Pfff Was ich nicht rosa oder sowas Und damit Rabe ich mein Gesicht ein Let's take a chance and don't ever look back You might get my heart racing In those skin-tight jeans Be your teenage dream tonight Let you put your hands on me In your skin-tight jeans Be your teenage dream tonight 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 Let me be your teenage dream Tonight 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 Danach gehe ich wieder zurück in mein Zimmer Und mache erstmal Musik an Ohne Musik geht nämlich am Morgen bei mir gar nichts Und jetzt wird geschminkt Hold on to me as we go As we roll down this unfamiliar road And although this wave is stringing us along Just know you're not alone Cause I'm gonna make this place your home Settle down It'll all be clear Don't pay no mind to the demons They fill you with fear The trouble in my drag you down If you get lost you can always be found Just know you're not alone I'm gonna make this place your home I'm gonna make this place your home Was zieh ich heute an? отправ forgy nold Whoop Oh How do I have ряд Oh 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 Dann suche ich mir noch passende Schuhe dazu aus und ziehe mich um. Aber da ich heute den ganzen Tag zu Hause bin und nur rumgammel, muss ich sowas nicht anziehen, sondern ziehe lieber gemütliche Sachen ab. Dann gehe ich zum Kühlschrank, um Milch und Joghurt rauszuholen, um mir meinen sehr leckeren, sehr zu empfehlenden Himbeer-Bananenmilch-Joghurt-Shake zu machen. Wenn das Ganze fertig ist, kommt das in Glas und als Dekoration noch an Himbeere obendrauf. Dann nehme ich mir den Shake und mein Handy und chill mich noch ein bisschen aufs Sofa, um die Neuigkeiten abzuchecken. Gehe auf YouTube, Instagram, Facebook und so weiter. Nix und so weiter. Mehr habe ich gar nicht. Wenn ihr da irgendwie meinen Kontakt haben wollt, ich schreibe euch diese ganzen Namen und Benutzernamen und so in die Infobox. Bis zum nächsten Mal. Und dann ist mein Hund an der Reihe. Mit Gassi gehen. Ich fliege gegen das Outfit, das ist mein Gassi-Geher. Oh, shit. We'll keep dancing till we die. I hear your heart beat to the beat of the drums. Oh, what a shame that you came here with someone. While you're here in my arms, Let's make the most of the night, like we're gonna die young. We're gonna die young. We're gonna die young. So, das war's auch schon. Ich hoffe, euch hat's gefallen. Danke auf jeden Fall fürs Zuschauen. Und wenn ihr noch weitere Videos von mir gucken wollt, dann abonniert mich doch. Ich würde mich echt freuen. Bis zum nächsten Mal. Ciao.